Und täglich grüßt das Murmeltier. Grüß di zurück. Wir laufen von Salthamn Richtung da, Richtung Velkan, Velan, Vilan, keine Ahnung, um in diesen Bunker reinzukommen. Das Problem ist nur, ich steckte zwischen Wand und Türe fest in der letzten Aufnahme, wann du das mitgekriegt hast. Und konnte mich nicht befreien. Na toll. Ja, jetzt müssen wir halt ein bissel laufen. Danke, Spiel, dass du mir immer irgendetwas vor die Füße wirfst. Aber da auf diesem Bahnhof gibt's nix unbedingt Story-Relevantes. Wir können dann noch ein bissel auf die Schnelle ein bissel durchlooten. Die notwendigsten Trümmer und Dinge und Warte mal. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Es müssten jetzt fünf oder sechs Hunde gewesen sein. Weißt was, wir vertschüssen uns von da. Scheißen. So. Da hätten wir jetzt mal für eine Minute Ruhe. Hübsch hergerichtet. Jagdgewehr. Ich überlege nur grad, wie wir das jetzt anstellen. Idee. Ist egal, dann werden wir da ein bissel kämpfen müssen. Siehst, das interessiert mich. Wie schaut's jetzt mit den Rivalen aus? Weil bei zwei nämlich kurz nochmal ausgeloggt. Ja, passt, das hat sich nicht verändert. Ich hab eine Idee. Warte kurz. Da willst du was ausprobieren, dann funktioniert's net. Da wer ich narrisch. Wart einmal kurz. Sin die derisch? Wir wollen ja nach Westland. Oh oh. Kommandobunker Westland, ja. Ich weiß, Spiel, aber du hast mir müssen einsperren. Na komm. Über den Hügel hinauf. So. Ah, ist das herrlich, wenn da die Charaktere so richtig geil ins Ohr schnaufen. Wir nähern uns der Section Unterhaltungsindustrie. Zecken, Drohnen, alles, was du willst. Alles da. Schlösserkacken. Na gut. So, anhörst. Ich hab nur Zeit verloren. Keine Zeit zum Spielen. Aha. Guter Wortwitz. So, glaub ich, kaut damit wie Dragéekekse und weiter geht's. Ich bin jetzt grad a bissel leiser, Entschuldigung. Jetzt schreckt's mich wieder. Uah. Strom. Hauptsach ins Scheißhaus kommen. Das is gut. Aber wart einmal. Okay, weiter geht's. Das ist doch. Die Muse is geil. Hey, ruckel net, du, ruckel, du. Ich weiß net warum. Minken, det här är Fänrik Pavel Svoboda. Fienden närmar sig och förbereder anfall. Vi behöver omedelbar förstärkning. Repeterar, omedelbar förstärkning. Bekräfta, kom. Vi kan se fyra, fem maskiner som närmar sig. Vi kan inte hålla Saltholmstungan mycket längre. Bekräfta, kom. Pluton, redo! Okay. Ich glaub sogar, dass das mit dem Militärzug, den du da jetzt gehört hast, ich glaub, dass das sogar was mit der einen Mission zu tun hat. Da is ein Ausgang. Brauchen wir net, können wir net brauchen, können wir auch net mitnehmen. Schade. Komm mal rauf. Is der jetzt daherkommen? Des Spiel halt dann auf Trab, des glaubst gar net. Oh oh. Weißt was? Ich werd jetzt mal durchlaufen und uns etwaig mal en Strom aktivieren. Na, ich glaub, in dem Tunnel, da is sogar a Hunter. Is da a Hunter? So. Ich bin mir nicht mehr sicher. Irgendwo hat's nämlich einmal so en Tunnel oder so en Bunker gegeben. Da erwartet dich nämlich a Hunter. Aber ich glaub, der is es net. Also mal für Strom sorgen. Zecken. Ich hasse sie. Was erwartet denn uns, wenn wir wieder rausgängen? Ich hab jetzt schon Albträume. Was is? Ah, okay. Auftrag angefangen. Toll. Die Grütze kann ich net brauchen. Mir wär Strom lieber. So. Da oben is. Ich halt uns einmal den Rücken frei, indem ich diese Tür schließe. Kein Strom. Da is nix. Passt. Kraftaggregat. Na bitte, jetzt hammer's bei. Oh, jetzt müssen wir die Kommandozentrale des Bunkers finden. Was hammer da? Arbeitsstation. Aber den Schas hab ich schon. Zu 1000 hab ich den schon. Zu 1000. Was bist du? Aha. Jetzt die große Frage, was da drin sein soll. Nix. Gut, das war mehr, wie ich erwartet hab. Okay. Dann suchen wir diese Kommandozentrale. Da is nix mehr. Passt. Weiter geht's. Das können wir dann alles noch durchsuchen. Später aber. Da hammer nimmer da unsere Patronen. Toll. Danke, Spiel. Okay. Ja, viel war's net. Aber da hammer schon was zusammengekriegt, ne? Geil. Passt. Das is da schon. So. Oh. Das Dreiviertel, da sind keine Pläne vorhanden. Ich weiß da offen und ehrlich gesagt net, wo wir die Pläne kriegen. Keine Ahnung. Da können wir uns was zusammenbasteln. Diese Drohne da draußen macht mich fertig. Da ist mehr draußen. Supi. Na gut. Untersuche den Feldzugsplan. Da. Vesslan, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat postering vid Iboholmens slottsruin, men civilisten Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men SIG-span registrerade signaler. Fiende! Klockan 3! Nedkämpar okänd skytte. Löjtnant till Emma, det här är Vesslan igen. Jag behöver använda telefoni då vår radiokommunikation ligger nere. Det verkar som att radiomasten nära Grantorp används för att störa vår kommunikation. Sannolikt sabotage från fientliga operatörer i förberedelse för huvudanfall. Telefonnätet kan stå på tur, så vi behöver veta vad status är för radiomasten på Saltholmsbasen. Kan ni bekräfta att er radiomast är... Oh Gott. Der erste. Kurz nach der erfolgreichen Evakuation, das ist Evakuierung, oder? Evakuation? Na, ist wurscht. Der Zivilisten aus Salthamn meldete eine Zivilistin die erste Sichtung von Maschinen im Schärgarten in den Ruinen der Burg von Iboholmen. Die Armee schickte einen Aufklärungstrupp, aber der Kommandobunker Vesslan verlor bald den Kontakt zu ihm. Der Trupp konnte noch berichten, dass er ein Signal geortet hat. Entschuldigung, aber nicht mehr genau, was und wo. Warte mal kurz, Schärgärten-Region. Auf dem Feldzugsplan in Vesslan ist in der Nähe an der Westküste der Insel Södra Saltholmen ein Marinestützpunkt zu sehen. Dem Plan zufolge besitzt er einen Funkturm. Dort könnten also verbliebene Militäreinheiten zu finden sein. Oder wenigstens ein Mittel, um Hilfe herbeizurufen. Eine andere Burg. Das Transkript einer Nachricht, die der nahegelegene Marinestützpunkt Saltholmen an den Kommandobunker Vesslan gesendet hat, verrät, dass die Zivilbevölkerung aus der Umgebung in Vorbereitung auf die Evakuation größtenteils dorthin gebracht wurde. Zu dem Stützpunkt an der Westküste von Norra Saltholmen gehört anscheinend auch ein unterirdischer Bunkerkomplex. Dort könnten vielleicht weitere Antworten zu finden sein, was den Aufenthaltsort der Bewohner der Region angeht. Oh Gott. Schärgärten-Region. Der Schärgärten ist mit den übrigen Östertören nur durch eine einzige Straße und eine schmale Landbrücke namens Esötungan verbunden. Die Landbrücke war einer der letzten Orte, an dem die Menschen bis zuletzt Gegenwehr leisteten. Wochen nach der Katastrophe vom 10. November 1989 und dem erbitterten, aber äußerst kurzen Krieg zwischen den Maschinen und der schwedischen Armee. Doch noch besteht ein Funken Hoffnung. In dem verlorenen Außenposten auf Pipabo findet sich erst ein kürzlich hinterlassener Hinweis auf ein großes Lager von Überlebenden. Die Nachricht stammt von einem gewissen Onkel Kalle. Gibt es noch immer versprengte Widerständler auf Östertorn? Okay. Leutnant Dilemma. Ah, das hammer schon gehört. Genau. Oh Gott. Wo die Sonne untergeht. Hä? Ah, das hammer aa schon gehört. Okay. Dann werren mer nochmal zurückdüsen zur Burg. Mir werren uns da dann eins nach dem anderen angehn. Ich werd da aber hergehn. Werd da aber jetzt da, ja, so ein bissel schneiden. Aber ich hab ja auf der PlayStation mehr Inhalt gehabt für den Container. Oder ist es jetzt nur durchs DLC ein bissel? Ich versteh. Wart mal kurz, was ist da? Ich verstehe es nicht. Ja, ich glaub, wir müssen anfangen, ein bissel Platz sparen. Weniger mitnehmen von dem, was wir Na, kein Platz mehr. Wir müssen uns zuerst einmal um die Drohne kümmern und den Rest sehen wir dann. Ich hab aber a Idee, wart einmal. Wo ist jetzt das Inventar da? Da kann man nix mehr ablegen. Was natürlich jetzt scheiße ist. Die Raketen dürften wir aber noch haben. Jetzt werden wir uns aufmagazinieren, dir sag ich's. Wie ist denn das jetzt gegangen? So. Was war das nochmal? Da gibt's ja nur so einen Scheiß. Vier Tanks, toll. Ja, dann werden wir uns da jetzt mal auf den Weg machen. Nur ist jetzt die große Frage, wohin? BZW, wo geht's da wieder aus aus dem Scheiß? Vielleicht? Nö. Oh. Bingo. Genau. Wart amal, wie schaut's denn jetzt eigentlich auf der Kart? Wir machen jetzt schnell die Burg. Ich weiß nämlich, wo wir hin müssen. Wir müssen nämlich genau an die Stell, südlich der Burg. Also, du hast so die Burg auf der südlichen Seite. Das kapier ich einfach. Na gut. Ja, kann nur sein, dass wir uns später irgendwann mal wieder ein paar Waffen zerstören müssen, damit wir weiterkommen. BZW, weil sonst haben wir bald keinen Platz mehr. So. Brauchen jetzt einmal die Burg. Ich hoff, dass da oben jetzt nix respawnt hat. Was eigentlich auch dumm is. Zuerst gehst dort auf zu der Burg, machst das alles, dann kommst irgendwo hin und dann kannst wieder zurück. Ja. Haben wir jetzt schon gemacht. Warte mal, bevor es jetzt losgeht, möchte ich was schauen. Ah. Passt. 22 Schuss haben wir mit. Passt. Ach so. Sonst bleib ich wieder irgendwo hängen und dann ärger ich mich wieder. Ich mir. Ja, weißt du, ich hab mittlerweile keine Geduld mehr für solche Sachen, gell. Bugs und so einen Schas, mit denen will ich mich gar nicht mehr anärgern. Mich hat ja das schon geärgert, wie wir in der Tür hängen geblieben sind. Weil die Bunkertür aufgegangen ist und wir waren dort im Eck, ne? Allein das hat mich schon wieder geärgert. So, auf da, auf da, auf da. Na gut, nur weiterlaufen. So, dann. Jetzt gehen wir da um, da auf, da runter. Genau. Auf der Südseite. Südseite, ne? Nordöstlich. Ja, super, da wieder das respawnt. Ja, sicher, da ist respawnt, Alter. Wollt ihr mich verkackeiern? Ich glaube, anhand der Musik im Hintergrund hört man gerade, welches Tempo ich gerade anschlage. Dem Rudel voraus. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Oida. Du bist durchgeballert. Sehen, was da hinten steht? Ja. So, wir müssen Raketen sparen. Hilft nix. Geiler Move. So, na komm her. Was? Au! Du kleiner Bastard, Schiercher. Okay. Ich glaub, ich brauch euch eh net sagen, was wir da an Dings kriegen, oder? An Loot. Ma sieht's eh im Schnellen auf den Schatten. Ja, das können wir brauchen. Aber wo ist dieser Aufklärungstrupp? Der tät mich jetzt eher interessieren. Das is net schlecht, die 44er, hätt ich mir net gedacht. Bah! Ich steh auf. Ah! Mädchen, jetzt haben wir ein Problem, aber ein gewaltiges. Da kommt was Großes Böses auf uns zu. Und sollte ich irgendwann einmal merken, dass wir vielleicht schon zu gut sind mit unseren Waffen, dann dreh ich den Schwierigkeitsgrad noch eins auf. Also die letzten 20 Minuten, die haben's jetzt können. Die waren jetzt wieder mal geil. Vesslan, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat postering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisten Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men SIG-span registrerade signaler. Fiende! Klockan 3! Nedkämpad okänd skytte. Okay. Stützpunkt Saltholmen. Das haben wir schon alles durchgeschaut. Das brauchen wir nicht. Muss ich kurz ins Log schauen. Hilferuf. Okay. Landekopf, da müssen wir her. Das werden wir verfolgen. Der Aufklärungstrupp bei der Burg von Iboholmen hatte Erkenntnisse über eine Signalquelle ungeklärter Art, die sich bei Källviken, einem kleinen Strand südlich der Burgruine, befinden soll. Diese einsame Bucht scheint der Ursprung der Maschinen gewesen zu sein, die den gesamten Schärengarten durchstreifen. Dann lasst uns da mal runterlaufen. Ja. Wie komm ich da runter? Ich glaub, von der Seite. Irgendwie mag sich die Muse ja gar net erholen, ha? Aber es ist halt ein kleiner Soundtrack, muss ich sagen, ja. Ich mein, lieb, aber gut zum Anhören. Fünf. Ja, wir haben's ja momentan noch. Irgendwas hat uns die ganze Zeit. Oder ist es ein Bug? Keine Ahnung. Weißt du, weil ich tu mir mittlerweile schon schwer zu unterscheiden, was ist jetzt ein Bug oder was ist serienmäßig in einem Videospiel, wirklich. Ist noch irgendwo was? Also nur Zeck. Jetzt hab ich geglaubt, da war was. Aber gehört hätt ich was. Machen wir zuerst das und dann lesen wir schnell die Seriennummern für die Container. Gott, wo is das? Das schauen wir uns dann gleich mal an. Ich sperr uns da mal schnell ein. Ich hätt gern gewusst, dass mit die Ich hätt gern gewusst, was jetzt da mit den Dings auf sich hat, mit die. Super, ich hätt gern gewusst, was das mit den Dings auf sich hat. So viel Glück hab aa nur ich. Aber das war ja noch net alles. Runner, Prototyp. Super. Irgendwas beobachtet uns. Oh Gott. Ah, der Grauen des Schärengartens. Okay. Schnellreise. Ich glaub, wir werden's da für heut belassen. Töte vier Tanks. Toll. Also Spiel, du bist wieder erheiternd mit deinem Humor, wirklich zum Schießen. Steht da? Vielleicht kann man das so lesen. Nö, schade. Nö. Egal, dann ma das jetzt mal weg. Dann machen wir für heute zu. Affe zu, Klappe tot. Oder Klappe zu, Affe tot. Keine Ahnung. Oh Gott, ich werd mal schauen, was ich dagegen machen kann. Passt. Wir sehen uns das nächste Mal da wieder. Na, wo war denn die eine Werkbank da? R, alle Ressourcen lagern. Dankeschön. Wir san net überladen, brauchst da keine Sorgen machen. War ja schlimm, wann net. Ja, passt. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich hoff, du hast jetzt a bissel an Spaß gehabt da bei der ganzen Geschicht. Und mit diesem wunderschönen Bild bis zum nächsten Mal und baba dabei.